Salü Lütlis und herzlich willkommen zurück zu dem neuen Video. Herzlich willkommen zu einem neuen Video. Ihr hört es an meiner Stimme, ich rede Schweizerdeutsch. Ich habe das so ziemlich noch nie geredet auf meinem YouTube-Kanal. Ja, ich rede einfach Schweizerdeutsch in meinem YouTube-Video. Egal. Warum ich Schweizerdeutsch rede? Ich weiß nicht, ich habe momentan einfach keine Lust, zum hochdeutsche Videos machen. Ich weiß auch nicht, warum. Jo, deswegen habe ich jetzt eine wichtige Frage an euch. Wann ihr hochdeutsche oder wann ihr schweizerdeutsche Videos? Oder wann ihr beides? Da oben könnt ihr abstimmen. Einfach mal abstimmen, danke. Dann habe ich noch eine Frage an euch. Wann ihr Minecraft? Also, was wann ihr? Ich spiele uhuere gerne Minecraft. Frage ist, was ihr wollt. Da oben könnt ihr abstimmen, ob Minecraft oder ein anderes Spiel. Da oben könnt ihr abstimmen, was ich in Minecraft soll machen. Also ob Minigames oder City Build oder irgendetwas anderes, auf was ich mega Bock hätte, wäre ein Schweizer Projekt, wo ich einfach in einer Minecraft-Welt spiele und Schweizerdeutsch rede. Mit vielleicht noch anderen Schweizer oder so. Das wäre hure geil. Jo, stimmt einfach mal da oben ab. Und jetzt zur letzten Frage: Wann ihr, dass ich Facecam mache? Stimmt da oben ab, ob ich soll mein Gesicht zeigen. An diejenigen, die mein Gesicht jetzt schon sehen, ohne dass ich Facecam mache: Da ist mein Name von Instagram groß eingeblendet. Folgt mir dort einfach mal, dann seht ihr mein Gesicht. Ja, dann seht ihr meine Hässlichkeit. Nein, Spaß. Jo, ich glaube, das ist so gesehen mit dem Video. Ich hoffe, es gefällt euch, dass ich schweizerdeutsche Videos mache jetzt. Und an alle Schweizer, bitte helft mir weiter zu groß werden. Es ist hure schwer, in der Schweiz einen YouTube-Kanal zu führen, weil es gibt halt fast keine Schweizer YouTuber. Und erst recht keine Gaming-YouTuber. Also, falls ihr mir wollt unterstützen, helft mir irgendwie zu teilen oder sonst irgendetwas. Würde mich mega freuen. Wir sehen uns im nächsten Video wieder. Haut rein, bis zum nächsten Mal und ciao.